Grießt eich, do bin ich widder. Aa wenn ma nix sieht, vielleicht sieht ma do was. Aha, so schaut gut aus. So. Ton. Passt. So, dann gehn ma uns widder quälen. Ach ja. Ja, genau. Oh Mann. Dann nemme ma's so, wenn er's uns schenkt. Ja. Foul. Ha! Der Jarstein. Monster. Grüß dich, Grubby. Schee, dass du do bist. Oh Gott. Ich und meine Flanken. Ich zwing mich widder FIFA zum Spielen. Das geht ab. Und wahrscheinlich früher oder später widder ordentlich Rage. Geh, geh, geh. Renn um dei Leben, Bua. Mach das Ding halt oamol nei mit der Flanken, das is unglaublich. Da wollte ich nicht hinspielen. Wer nicht bei FIFA? Oh, stark. Jo, dafür ist der Onkel Duda zu langsam. Aber er net. Geh zu. Zählt jetzt das eigentlich auch als Flankenvorlage, wenn das dann ein Eigentor ist? Nur so. Ah, geh, den hab doch net inaus. Ah, wenn das jetzt schon so losgeht. Falsch. War zu schee, gell? Oh, jetzt hat er erst so gemacht, wie ich es die ganze Zeit versuch. Ja, läuft. Gut, dass wir 2:0 vorn waren. Ja, was ist denn er da? Stark. Ganz stark. Ah ja. Ich tät ausflippen an seiner Stelle. Ich tät so ausrasten. Boah, ich tät wirklich ausflippen an seiner Stelle. Spinnst du? Der muss halt deutlich führen. Eigentlich wollte ich auswechseln, gell? Manchmal frag ich mich schon, wo das Hirn gewachsen ist. Nein. So. Ja, ist aber verdient. Jarstein ist mein Hero. Ja, du musst jetzt net zu jubeln anfangen, nur weil du plötzlich vorn bist. Weil das hast deswegen noch net gewonnen. Foul. Stark, läuft überhaupt nicht. Wenn ich irgendwann einmal so einen verschissenen Kopfball aufs Tor bring. Na endlich! Diese Scheißflanken. So, jetzt müssen wir bloß noch gewinnen. Geh, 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 geh. Okay. Nimmst mir's net ab. Gut. Ja, da wollte ich ihn hinhaben. So, kann aa jubeln, nur weil ich vorn bin, schau hi. Too early. Oh, oh, oh. Hättst net gejubelt, dann war ich net so garstig. Stark. Starke Grätsche. Ah, hören mer's Jubeln wieder auf. Gut, lassen mer's wieder bleiben mit dem Jubeln. Jetzt hat er aber. Hat er aufgemacht. Und da is er nimmer hingekommen. Jetzt aber. Na, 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 net bei unserer Maschin. So. Jarstein! Ich weiß nicht. Aber mir dän jetzt emal unten aus. Der is aa nimmer so fit. Der Schneier. Jetzt hab ich vergessen, mir was zum Trinken herzudun. Muss ich mir gleich noch was holen. Kein Problem. Können wir jetzt bis zum Ende vom Spiel so machen. Oh Gott, was war denn das für ein Eierball? Hätt er verdient gehabt, glaub ich. Wegen Dummheit. Ich glaub, das haben wir gewonnen. Egal, was wir jetzt noch tun. Ich glaub, das haben wir gewonnen. Ja, genau. Dat soll et wohl gewesen sein. Jawohl. So, dann geh ich mir jetzt noch schnell was zum Trinken holen, weil das hab ich völlig verpennt. Bin ich gleich wieder da. Oh, da is er wieder. Da is er wieder. Muss mal einschenken. Dann schon weitermachen. Die Verzögerung. So. Stöpsel wieder uff. Und weiter geht's. Trotzdem gern schauen, ob ich vielleicht Mal schauen, was, ein 77er darf sein. Vielleicht mit ein bissel defensiv. Ein Außenverteidiger. Haben wir da einen gescheiten Außenverteidiger? Dest zweimal 85. 92 Fredericks. Warum eigentlich nicht, gell? Atal, 79, das ist voll. 94. Aber der ist in der Defensive schwächer. Aber nehmen wir den da mal. Dann müsste eigentlich noch einer gehen. Dann nehmen wir für die andere Seite aa noch einen mit. Ah, da, da, da. Und zwar jetzt in dem Fall dann LV. 76 Maximum. Dann hätt ma mehr Auswahl. 87, 88, 86. Das sind schon, das ist 87, 88. Mehr. Statt ihm. Nur so, es geht sich so gut aus. Das geht sich so gut aus. Was wollt's denn alle von mir? Was wollt's denn alle von mir? So. Auf ein Neues. Auf was schwitzt denn er? Rhinus Games YouTube. Witzig. Wieso liegt denn der am Boden? Oh. Oh, den hab ich verpennt. Aber mal richtig. Ja, wenn er so schießt. Wenn er so schießt, darf er. Oh. Es ist ja seltsam, dass er den nicht macht. Ja, ja, ich hab da drüben noch einen. Ja, ist auch okay. Glaubst mir's net, es ist okay, find ich gut, weil ich brauch nämlich die Flanken noch. Oh Mann. Ey, den hat doch er selber rausgeschossen. Zimmert der das Ding an den Pfosten? Warum? Warum? die Hoffnung war noch da. Ah ja, schön zurückgelegt. Den hat er schön zurückgelegt. Käm jetzt bloß net auf die, ja, zum Jubeln is auch schon blöd, aber wenn's mir's jetzt anbietst, dann is vorbei. Dann mag ich nimmer. No way. Diesmal nicht, mein Freund. Nein! So schön, so schön. Es war einmal so schön. Glaubst du das wieder nicht? Oh Mann. Wenn man sich halt dumm anstellen kann. Foul. Jetzt aber, was ist jetzt das für ein Schlons da? Zurecht gemacht, vielleicht, weiß ich nicht. Ich will die Statistiken wahrscheinlich nicht sehen. Foul. Vielleicht. Ja, ist okay. Wennst mich noch mein Flankentor machen lässt, ist alles gut, dann kannst du das Spiel auch so mitnehmen. Es hätt schon mal eins fallen können. So eins hätt ich jetzt net schlimm gefunden. So gar net. Dass wir vergessen, was wechseln, aber nicht. Oder ein Kunden. Na, der ist langsam. Was ist los, Karl? Alles gut. Ach, Quatsch. Waren wir doch schon fertig. Was treibt denn er da? Da is aber der Onkel Jarstein noch. Ja, is es. Aber wennst so alt bist wie ich, dann rauchst schon ziemlich lang und dann kriegst du's aa nimmer los, wennst net absolute Disziplin beweist, und da hab ich koi Lust zu. Deswegen werd geraucht, was es Zeig hält, bis dass mer tot umfallen. Ich leb bloß einmal und dann wenigstens mit einem guten Schinken zum Schluss. Einen guten geräucherten. Das ist kein Foul. Ja, natürlich. Dann mal hör halt mit dem Jubeln auf. Ich weiß, dass du Tor gemacht hast, mir is das aa wurscht grad. Wenn ich's vorne nicht mach, dann krieg ich's hinten. Jetzt spielt er's zu ihm dann über. Warum denn? Natürlich abseits. Ah. So nicht. Letzter Mann, knallrot. Und es bleibt er net. Oh Gott. Wenigstens die Flanke hätt ich gern mitgenommen. Ach ja. Soll wohl nicht sein. Gestern bin ich gleich ausgeraged. Und dann hab ich den Stream gestern hab ich so beendet, dass das letzte Wort auch noch Schnauze ist. Man hört noch nicht einmal, dass ich die Schnauze voll gehabt hab. Bitterbös. Da juckt's, waschen dät helfen. Da kann aber nicht voll nachkommen. Ins Mikrofon koppeln ist asozial. Elfmeter. Kriegt der rot auch noch, na, oder? Doch! Das kann er. Oh Gott, diese blöden Kopfbälle. Bäh, die kann ich einfach nicht. Bin ich einfach zu blöd dafür. Zeit, das als Flanke. Dann hätt ich das endlich geschafft. Alter. Jahrstein-Maschine, da ist sie wieder. Ja. Also, dann aber des jetzt mit Flanke. Bitte lass des, ich mag koi Flanken mehr mache. Ich mag keine Flanken mehr mache. Danke. Ja, und da liegt er. Koderli schlafen? Ja, mehr oder minder. Das geht wahrscheinlich wieder net, gell? Dass ich den kleiner stelle. Jawohl, ja, geht natürlich nicht. Jetzt hab ich grad nachgeschaut, wie viel Siege brauch ich jetzt noch? Achte hab ich, glaub ich. Simme brauchen mer noch. Das werden mer heit net schaffen. Na, das werden mer heit net schaffen. Minke Maus. Nein, mir spielen erst einmal so. Schreibt mich der jetzt an? Also wenn er mich anschreibt, dann sehr schnell. Hat mich der jetzt angeschrieben? Na, hat er net. Na, hat er net. Hat er jetzt ein- und ausgewechselt. Dembélé für González. Saint-Maximin für Tommy. Ja, wunderbar. Ist das ein Angebot? Wenn das jetzt ein Angebot war, ist nicht. Du Gradler, du Verschissener. Also jetzt will ich gewinne. Das wird jetzt wieder nicht funktionieren, aber jetzt mag ich eigentlich schon gewinne. Komm. Kummt noch einer. Ah, aber da hinten is jetzt grad Loch, gell? Gut aufgepasst. Die Flagge wurde abgezogen. Pass auf außen. Sie verlieren den Ball. Pekarík. Eggestein. Reheca. Schönes Zuspiel hier. Da hat er die Chance. Dembélé. Ist das wieder ein Angebot? Kannst du knicken, du schwitzt dich da jetzt durch. Ja, mein Freund, schwitzt dich da durch. Ein Tor. Wunderbar, wie er diesen Volley getroffen hat. Absolutes Traumtor. Duda. Die Lions geben den Ball her. Da ist die Chance. Ja, falsche Richtung. Naja, jetzt wird gejubelt, nur damit ich hinausgeh. Na, du schwitzt dich da durch. Und wenn ich's 100 zu 0 verlier, schwitzt du dich da jetzt durch, mein Freund. Ich hasse das, wenn du mir das anbietest. Entweder geh ich freiwillig raus oder gar net. Er hat die Technik, um so einen auszupacken. Und da gibt er Vorteil. Gute Entscheidung, Spielfluss unterbrochen. André Duda. Und jetzt die Chance. Sie machen das Tor. Nein, machen sie nicht. Damit zählt das Tor natürlich nicht. Reheca. Dembélé mit dem Anspielgegner dazwischen. André Duda. Ja, das war ein bisschen weit. Der Ball dürfte weg sein. Bentaleb. Reheca. Jetzt nimmt er's alleine mit allen auf. Das ist Ja, kannst nochmal jubeln, ich bleib trotzdem im Spiel. Und wenn's das... Ist mir egal. Gegner strahlt nicht mehr allzu viel Gefahr aus. Okay. Ich denke, das Ding ist durch. Gibt's jetzt die Gelegenheit? Dembélé. Gut durchgesetzt. Naja. Das ist natürlich haarlos. Alles geht auch nicht. Die Abwehrspannung, das war ungefährlich. Hier kommt der Ballon. Gut durchgesetzt, gefährlich. Viel Platz jetzt auf Außen. Immer noch gefährlich. Oh, kein Tor. Schöner Ball, das war eine große Chance. Vorne jetzt die Balleroberung. Gibt's jetzt die Tor? Oh Gott, was war denn das für ein Schüsschen? Gut festgehalten, klasse gemacht. Eggestein. Was? Wo war denn das Foul? Das war ja klar Ball abgelaufen. Chance lebt noch. Genau hinschauen jetzt. Ja. Nein, kein Tor. Sehr schön macht er das. Doch kein Treffer. Sie sind heute wirklich überragend, was das Dann steht er jetzt allein. Abseits. Und zwar ungefähr 65 Meter. Der Linienrichter hebt die Fahne und das auch zu Recht. Da kam der Pass vielleicht ein Tick zu spät. Chance zur Flanke jetzt. Gut und fair das Tackling. Das könnte vielleicht was werden. Nein, ich hab nach hinten gedrückt. Der sollte in den Rückraum kommen. Jetzt vielleicht die Chance für den Konter. Maximilian Eggestein holt sich den Ball im eigenen 16er. Oh, okay. Es gibt Einwurf. Da kommt der Pass auf Außen. Gefährlich jetzt. Sie machen das Was war das denn? Warum auch immer das nicht funktioniert. Ha! Hab ihn noch erwischt. Ich hab die Aufstellung gar net verändert. Das is aa gut. Ich spiel die ganze Zeit mit der falschen Aufstellung. Letzter. Abseits. Aber diesmal war es wirklich abseits. Komm, was soll denn das jetzt? Das Glück ist mit den tüchtigen und den netten Menschen, nicht mit dir. Karma. Weil ich's ausgesprochen hab. Ach, der ist das aa noch. Ja, hab ich aa gesehen. Ja, der Schiri ist pauschal immer schuld. Aber das ist wurscht bei dem Spiel, der ist ja aa besser wie ich, das ist ja aa net das Problem. Mich nervt das bloß, wenn einer am Anfang gleich Pause druckt und will, dass ich nausgeh, nur damit er sich net durchschwitzen muss. Das hab ich mir anders vorgestellt. Schad. Also, jetzt werden wir arrogant. Das ist ja schee, wie ich solche Menschen hasse. Und gleich nochmal, gell, weil wir so toll sind. Ja, renn halt am Ball vorbei. Gut, dass du ein Abwehrspieler bist. Oh ja, fast. Lauf nochmal, komm, dann irgendwann ist er platt. Hallo Kater. Mats, lass den Kater in Ruhe. 500 Meter im Abseits. Nein, nicht einmal. Was denn nochmal? Ah, wurscht, aber Hauptsach, der hat durchspielen müssen. Bist du ein Schalker? Oder ist heit Fußball? Hab ich was verpasst? Zefix? Na, Schalke spielt grad sicherlich nicht. Das tät mich wundern. Hab da nix verpasst? Was hab ich verpasst? Nix verpasst. Mittwoch, morgen ist Fußball. Na, heit, 18:30. Sag ich doch, fast. Fast. Kriegen wir da noch eins hin? Ja, sicher kriegen wir noch eins hin. Warum ist dann so interessant, dass der Harry getroffen hat? Ja, dann noch ein. Ein Varane hat er nur eingewechselt. Ja, merci. Wundert mich nix. Hwang Hee-chan, Dembele, Hwang Hee-chan, Hwang Hee-chan, Hwang Hee-chan. Dembele, Hwang Hee-chan, Cunha, Hwang Hee-chan, Hwang Hee-chan. Also bei mir hat keiner getroffen, kein Harvard. Wer weiß, wer weiß, wer weiß. Der Fährmann hätt schon auch fast einen verdient gehabt, finde ich. Ich persönlich bin natürlich der Meinung, dass der Hiller ihn mehr verdient hat. Aber das muss ja auch sein. Die Rette habe ich mir verdient. Da ist der Harit. Undercover. Ei, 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 ei. Oh, der dut aa glei widder wechseln. Na, mir wechseln trotzdem erst zur Halbzeit. Sin mer mol gspannt, wen er bringt. Ah, den darf ma fei festhalten, Herr Jarstein. Wen hat er jetzt bracht? Mbappé, ja, ein Leih-Mbappé-Schwitzer, sehr schön. Ja, ja. Des is widder oner, der ohne den blöden Mbappé gar nix kann. Ja, Jubel. Eigentlich is mir's wurscht, aber du bist der Bayern-Spast. Schad, dass der schneller is. Oh. Sieht nicht ungefährlich aus. Jetzt vielleicht der Konter. Gut gespielt. Ball geht nach außen. In den Strafraum. Abwehrversuch scheitert. Szene geht weiter. Mbappé. Guter Zweikampf. Moussa Diaby. Duda. Ruhiger Spielaufbau, wo ist die Chance für den Pass? Ganz klar, der Ausgleich muss her. Schad. Ball für Klostermann. Er zeigt den Vorteil an, sie können weiterspielen. Jetzt wird Zeit für eine Flanke. André Duda. Ja, er hat den Ball im eigenen 16er. Okay. Chance jetzt vielleicht zum Konter. Sehr guter Ballon. Jetzt ist er auf und davor macht er das Tor. Ja, lassen wir so stehen, is Erfolgsfan. Es is einer ohne Ehrgefühl. Da war der Druck am Ende einfach zu groß. Sie haben permanent gedrängt und am Ende clever zugeschlagen. Verdient das Tor. Duda. Hwang Hee-chan. André Duda. Schön dazwischen gegangen. awwer widder vull zu schnell, vull zu hudelig. Superpusher, wenn i des schun lies, dass sich eener Superpusher nennt. Ah ja, Lacker aa noch. Ah. Do kannst dein Elastico-Scheißdreck oft mache, wie du willst. Ja, hab ihn doch hiegestellt. Ja, du machst des ganz toll. Bist Weltmeister geworden grad in dem Freundschaftsspiel. Ja, bin doch noch am Ball. So schlecht kann die Flanke nicht gewesen sein. Ach ja. Ich kannt natürlich aa statt en Witsel en zwoaten. Ach, was soll's. So mache mer's jetzt. Mehr Abwehrpower. Der zweite Spielabschnitt kann beginnen. 3:1 liegt im Moment hinten. Matheus Cunha. Ballbesitz verloren. Schod eigentlich. War schee gewesen. Alter, nicht zu Eam. Er setzt sich durch und jetzt könnte es was werden. Immer noch gefährlich. Oh Gott, und dann verlässt uns das Glück aa noch. Hast gut gemacht. Kauf dir was davon. Ja, Das war der Plan. So und nicht anders hat das ausschauen sollen. Da haben sie den Ball. Gut gemacht. Das sieht vielversprechend aus. Was macht er draus? Wenn selbst nicht damit rechnest, dass dann boipoizt. Chance zum Konter jetzt. Leon Bailey. Halbe Stunde noch, dann ist das Spiel vorbei. Geht gut dazwischen, weg ist der Ball. Den Zweikampf führt er sehr gut. Jetzt ist die Kugel weg. Da kommt aber irgendwie immer, kriegt er en Fuß dazwischen. Da hat er die Chance. Ja, könnte was werden. Jetzt schießt er. Naja. Es gibt Leit, die treimen aa noch von Nacker die Weißwürscht. Guter Kopfball, aber keine Chance. Der Ball geht haarscharf drüber, der war viel weg davon. Sie machen das heute natürlich hervorragend, holen sich ihre Chancen raus und machen sie dann auch. Das ist ja entscheidend, offensiv. Klasse Leistung. So, was machen sie draus? Und sie verkürzen nochmal. Siehst, ich brauch kein Mbappé, um meine Tore zu mache, du Blindarsch. Am Ausgang des Spiels ändert das wahrscheinlich nichts mehr. Trotzdem, die Fans freuen sich über diesen Ausblick. Eigenes Ergebnis. Ja, vielleicht ist es auch schon so etwas gesalzen worden, Schadenfreude, keine Ahnung. Vielleicht sollte man sich... Klasse Chance jetzt. Er braucht en Mbappé, weil der hat grad den Ball erobert. Zipfel. Mein Gott. Das wird heute wohl nichts mehr für sie. Das Spiel ist fast vorbei. Was macht er draus? Da haben sie gut aufgepasst. Unser Blick zur Uhr, Viertelstündchen haben wir noch. Er bringt den Ball in die, da ist er alleine durch. Kurze Flanke jetzt. Sie können ihn klären, den Ball können sie klären. Mbappé. Ja, das hätte was werden können. Ah, wo war denn der im Abseits gestanden? Abseits. Muckel, was schaust du so? Gehn mer das einmal weg. So. Ist mehr Platz. Das wird überhaupt nix mit diese sieben Spiele, die da noch fehlen. Es sind noch sieben Spiele, die da fehlen, gell? Nur Kaas. Eine Startelf, in der nur Bundesliga spielen. Megadüll. Nee, ist was anderes. Wunder. Da. Neun Deutsche in der Startelf. Das müssen die doch eigentlich hiekriegen, oder? Neun Deutsche. Aber da ist es was anderes. Das nutzt alles nix. Das nutzt alles nix. Eins machen wir jetzt noch. Ein letztes. Nein, ich hab gar keinen Deutschen da drin. Ich hab ja gar keinen Deutschen da drin. Jetzt nehmen wir ehren erst einmal, den lassen wir jetzt da. 86 darf er haben. Der Ballack wär Deutscher, aber es ist ja wurscht. Was tun? Ey, er darf schon gehen. Und anstatt erm darf jetzt auch nur 85er gehen. So vielleicht. So vielleicht kannt mer's machen. So, last but not least for the today session. My English is very toll, aber ich sprech's nicht gut. Okay. Der kann auch nimmer viel auf der Bank sitzen haben, oder? Weil viel den Bentaleb spielen. Den Lahmarsch. Wir melden uns aus dem Tottenham Hotspur Stadium. Liebe Zuschauer, herzlich willkommen zu diesem heutigen Spiel. Wolff Fuss und Frank Buschmann haben auf der Kommentatorentribüne Platz genommen. Wir sind bereit und ich bin sicher, Sie daheim sind es auch. Die Foxes. Weil du mir weggenommen hast, Duda geht raus. Da tun wir jetzt gleich erm nei, oder? Tun wir erm nei. Das ist eigentlich, nimmt sich das nix, oder? Machen wir so. Ein sehr interessantes Duell, gar keine Frage. Und ich bin sicher, das Spiel wird uns nicht enttäuschen. Matheus Cunha. Mit dem Ball Sané. Ja, aber so derf er abschließen, da hab ich kein Problem damit. Zwei absolute Publikumslieblinge heute hier im Stadion. Ja, auf so ein Spiel freut man sich als Kommentator natürlich immer ganz besonders. Das wird mit Sicherheit ein echter Leckerbissen, wenn sich diese beiden Offensivgiganten begegnen. Jetzt ist die Kugel weg. Da wollte ich ihn überhaupt nicht hinhaben, den Ball. Gute Aktion, da ist die Flanke. Stark gemacht. Matheus Cunha. Den Ball erobert, da macht sich der hohe Druck bezahlt. Moussa Diaby. Jetzt wird's gefährlich. Die Foxes geben den Ballbesitz ab. Er entscheidet auf Freistoß und das ist eine gute Das kann doch der andere bestimmt besser. Freistoß aus gefährlicher Position, das könnte durchaus was werden. Toller Freistoß, aber ganz knapp. Was für ein Schuss und man sieht es an den Gesichtern der Abwehr, da haben sie Riesenglück gehabt. Ja, jede Menge Druck jetzt. Sauber vom Ball getrennt hier. Pierre Kunde-Malong. Jetzt der Angriff von den Foxes. Und er geht an ihm vorbei. Wow. Abseits, mein Freund. Nein, ist es nicht. Alphonso Davies. Guter Pass jetzt. Oh mein Gott, diese scheiß Kopfbälle. Einfach nicht richtig, kommt nicht hinter den Ball, viel zu ungefährlich. Matheus Cunha. Die Foxes im Angriff. Das war eine richtig gute Möglichkeit, aber jetzt der Ballverlust. Rakitsa. Sané mit dem Ballverlust. Da ist Platz auf dem Flügel. Bailey! Da kommt er nicht richtig hinter den Ball und dann ist er leicht abzuspielen. Da wäre Platz für den Konter. Das macht er gut. Siehst, so geht es. Zack. Jetzt kriege ich nicht einmal den Spieler, den ich gerne hätte. Ja, natürlich. Natürlich der direkte Gegenzug. 1:1, wieder unentschieden. Der Spielverlauf ist völlig offen. Pierre Kunde-Malong. Matheus Cunha. Was tut's? Parade von Jarstein, weiter geht's. Sie geben den Ball ab. Freistoß, und das ist auch die richtige Entscheidung. Sané. Rakitsa. Na, zumindest kriegt er ach kone Kopfbälle nei. Alphonso Davies. Ja, starker Pass. Oh, da geht er vorbei. Könnte die Führung werden. Er ist noch heiß. Das macht er ganz stark. Oh Mann. Auf außen ist jetzt Platz. Kommt jetzt die Flanke? Coman. Ein guter Block hier. Eine Minute Nachspielzeit bekommen wir noch. Oh Gottchen, Oida, Mo. In den freien Raum. Jetzt wird's gefährlich. Was für Hurenbock-Pass war das? Der is schön verkackt. Nach Durchgang 1 steht's hier 2:1. Die zweite Spielhälfte beginnt. Zurzeit die 19. Ryan Fredericks. Weg ist der Ball. Hwang Hee-chan. Kein Zweifel, das ist Freistoß. Klasse Pass. Da riskiert er Kopf und Kragen mit dieser Grätsche, aber es ist ja gut gegangen. Vielleicht die Konterchance. Die Abwehr sucht noch nach ihrer Formation. Jetzt der Angriff von den Foxes. Nö. Nö. Das ist ein vielversprechender Pass. Da wäre Platz auf außen. Hwang Hee-chan! So wird das nix mit dem Tor, der Torhüter ist da. Die Lions bekommen die Ecke. Ecke wird kurz ausgeführt. Da ist die Flanke. Tja, das war keine gute Flanke. Da nimmt er ihm den Ball ab. Sehr gute Technik. Pierre Kunde Ballon. Klasse Aktion. Oh Gottchen. Er kommt aber immer über die Davies-Seite. Wen hat denn er da? Da ist der Ball weg. Da ging er unfair rein. Freistoß. Hereingabe kam gut, aber der Ball ist erstmal weg. Bentaleb. Lässt den Gegenspieler stehen mit diesem Trick. Er wär ein Skillerkönig. Ja, ja, ich merk schon. Wenn du so gut skillen könntest, wie du tust. Da verlieren sie den Ball. Da kommt der Pass auf außen. Gut durchgesetzt, gefährlich. Ja, er hat den Ball im eigenen 16er. Gut aufgemacht vom Torhüter. Den Ball hat er. Boah. Also ja, des müssen mer ja bejubeln, weil mir san ja Weltmeister geworden mal wieder. Dass ich halt bloß gegen Weltmeister spur. Schön dazwischen gegangen, Ballverlust. Schieß di halt net gegenseitig an. Guter Pass jetzt. Da hat er die Chance. Ist es das? Ryan Fredericks. So, die letzten 15 Minuten jetzt. Da wäre Platz für den Konter. Er setzt sich durch und jetzt könnte es was werden. Hey, hallo? Hernandez. Gute Parade. Toller Pass. Die Foxes mit einem Ballverlust. Hernandez. Hwang Hee-chan. 8 Minuten jetzt noch. Er holt sich den Ball. Der Ballverlust. Guter Vorstoß jetzt. Er lässt sich da nicht aufhalten. Stark gearbeitet. Jetzt können sie vielleicht kontern. Jetzt is der schwarze Lulatsch da hinten nochmal weg. Jetzt gibt's hier vielleicht die Chance. Ja, das hätte was werden können. Seine Pässe kommen heute richtig gut an. Coman. Jetzt nimmt er's alleine mit an. Ja, da hinten läuft keiner mehr. Das muss es sein. Den muss er machen, oder? Ja, aber da war er alleine durch und dann versagen ihm die Nerven. So, eine Minute kriegen wir hier noch oben drauf. Auch dieser Ball kommt an, das macht er. Wer is denn der Konaté, is das? Matheus Cunha. Ja, energischer Vorstoß. Die Foxes mit dem Ballverlust. Ach ja, grüß di, Axel. Jetzt kommst du, wo ich mit dem letzten Spiel fertig bin. Aber is wurscht, wahrscheinlich bin ich so blöd und probier's morgen wieder. Wir müssen ja noch ein paar Siege holen. Und dem war uns heute nicht gegönnt. So. Das heißt, morgen dern mer weiter an dem blöden Sinngraven hieschwitzen. Weil uns fehlen ja immer nur sieben Siege. Das ist unglaublich. So. Uns fehlen immer noch sieben Siege und deswegen dern mer morgen wieder weiterschwitzen. Scheiße. Sei dahingestellt. Ich werd jetzt noch was zum Essen machen und dann tu ich Fußball schauen, weil das fangt ja halt jetzt schön an und dann lass ich mich saftig am Arsch lecken, geh ins Bett und morgen wieder in die Arbeit. Ich wünsch euch einen schönen Abend. War schön, dass ihr da wart. Hat mich sehr gefreut. Danke für immer noch vier Zuschauer und ein Like. Pfiat euch, bis morgen.